Lass uns gemeinsam die 5 schnellsten Vögel der Welt entdecken. Egal woher du kommst, diese Vögel werden dich beeindrucken. Auf Platz 5 steht der graue Albatros, der beeindruckende 127 Kilometer pro Stunde erreicht. Dieser majestätische Vogel gleitet stundenlang über die Ozeane. Platz 4 geht an den Sporn-Kiebitz. Mit bis zu 142 Kilometern pro Stunde fliegt dieser Vogel unglaublich schnell durch weite Landschaften. Der Sturzpelikan auf Platz 3 erreicht bis zu 153 Kilometer pro Stunde, besonders beim Sturzflug, wenn er blitzschnell ins Wasser taucht, um Fische zu fangen. Platz 2 geht an den goldenen Gimpelfink. Klein, aber unglaublich schnell. Er fliegt mit beeindruckenden 169 Kilometern pro Stunde durch die Lüfte. Der unangefochtene Sieger, der Wanderfalke. Er ist der schnellste Vogel der Welt und erreicht im Sturzflug unglaubliche 389 Kilometer pro Stunde. Kein anderes Tier auf der Erde ist schneller. Jeder dieser Vögel zeigt, wie unglaublich die Natur ist. Welcher hat dich am meisten beeindruckt? Teile es mit uns in den Kommentaren. Vergiss nicht, uns zu folgen, um mehr über die Wunder der Tierwelt zu erfahren.